Jetzt mal ganz unter uns. Jetzt gibt es ja so viele Multimedia-Geräte. Wo unterscheiden die sich eigentlich noch und was ist wirklich cool? Ich habe euch heute den Kenwood DMX8019 DABS. Wie es der Name natürlich schon sagt, hat der DAB drin. Und was so richtig geil ist, ist jetzt Apple CarPlays schnurlos. Das heißt, nichts mehr anstöpseln im Auto, irgendwie kompliziert, sondern ins Auto einsteigen und das Zeug läuft. So ganz grundsätzlich ist der DMX8019 DABS ein 7 Zoll Touchscreen Monitor, wo man jetzt die ganze Diagonale eines Doppel-DIN-Schachtes ausnutzt, und wir haben ein kapazitives Display mit einer echt geilen Farbwiedergabe. Also das schaut wirklich, das leuchtet richtig, und du hast auch eine Anti-Reflex-Folie drauf, wo auch Cabrio-Fahrer mit Sonneneinstrahlung jetzt richtig Spaß an dem Gerät haben, weil das extrem stark ausgeleuchtet ist und auch ganz wenig spiegelt, und auch ich von der Seite extrem cool reinschauen kann und alles immer noch super erkennen kann und alles gestochen scharf ist. Kommen wir mal gleich zu den zwei Sachen, die der 8019 DABS nicht hat. Vielleicht ist es für den einen oder anderen noch wichtig, aber vielleicht auch mittlerweile völlig unnötig. Wir haben keine Navigation integriert. Dafür haben wir ja die Anbindung an Apple CarPlay oder für die Android-User an Android Auto, und wir haben kein CD-Laufwerk mehr dahinter versteckt. Warum auch? Wir haben alle anderen Medien, und die CD ist ja schon eigentlich fast wie die Kassette. Das hat doch gar niemand mehr. Richtig gelungen ist das Display-Design, weil ich habe jetzt sogar eine Widget-Funktion. Jetzt kann ich meine Darstellung so wählen, wie ich es möchte. Ich könnte jetzt zum Beispiel auch sagen, ja, ich möchte meine ganzen Bilder, die auf meinem USB-Stick drauf sind, immer angezeigt haben als Slideshow, und auch die Güte des Bildes ist natürlich extrem cool. So, jetzt sage ich aber, nee, will ich nicht. Ich will jetzt hier das Cover von dem Medium, wo ich gerade höre, angezeigt bekommen und fett die Uhrzeit dazu. Oder ich gestalte mir sogar mein eigenes Widget und sage, naja, mach mal ein neues. Und zum Beispiel die Uhr, die möchte ich jetzt hier drin haben, in dem Kästchen. Dann möchte ich das Ganze nochmal ergänzen mit meinem Bildchen, wo ich gerade höre, von meinem Cover. Und zum Beispiel die Bilder von meinem USB-Stick, die möchte ich auf dem Bereich haben. Und schon habe ich ein neues Widget, das ich super mir gestalten kann und jetzt natürlich auch unter den anderen auch auswählen kann. Da wir ja auch Bluetooth Audio und Bluetooth-Telefonie mit integriert haben, haben wir jetzt auch im Lieferumfang ein sehr gutes Mikrofon für die Sprachübertragung und natürlich auch für meine Sprachbefehle an mein Smartphone. Da habe ich jetzt extra die Voice-Taste, die ich klicke, um den Sprachbefehl auszuwählen. Also das ist echt mittlerweile so richtig im Auto angekommen, mit Sprachsteuerung meine Sachen zu bedienen. Wer Lenkradfernbedienungstasten im Fahrzeug drin hat und die natürlich weiterhin bedienen möchte, dafür gibt es immer optional unsere Lenkradfernbedienungsadapter, die zwischen Fahrzeugstecker und dem Gerätestecker dazwischen gesteckt werden. Der liest das alles aus, da beraten wir euch natürlich gerne, oder ihr könnt auch bei uns im Webshop stöbern, ob ihr den richtigen Adapter für euer Gerät findet oder für euer Fahrzeug. Ist also überhaupt kein Problem, das Ganze mitzusteuern. Im Jahr 2019 ist es anscheinend auch extrem wichtig, viele Kameras bedienen zu können und abrufen zu können. Wir haben natürlich also die altbekannte Rear-View-Kamera, eine Rückfahrkamera. Da empfehlen wir euch die Kenwood CMOS 230. Ist ganz entspannt zum Anschließen, ist auch winzig klein. Sowas kann man im Fahrzeug verlegen und bis zum Nummernschild oder bis zur Heckklappe eben installieren und am Gerät anschließen und dann direkt auf die Cam-Taste drücken. Und da habe ich dann meine Rückfahrkamera mit drauf und kann die da abrufen oder mit dem Rückwärtsgang einschalten. Dazu muss ich dann im Menü eine kleine Einstellung vornehmen, weil es gibt hier bei Kameraeinstellungen auch die Rückfahrkamera ein- oder ausschalten. Also das ist zu bedenken, wenn ich eine Rückfahrkamera mit anschließe, dass ich auch nur ins Menü gehe und sage, ja, da ist auch eine Rückfahrkamera angeschlossen. By the way, so zurück.
Zusätzlich zur Rückfahrkamera können wir jetzt noch die Dashcam, die DRV N520, so heißt die, glaube ich, weiß gar nicht ganz auswendig, aber wir blenden sie euch gleich hier ein. Das ist eine Dashcam, die keinen eigenen Monitor hat. Die wird nur vorne an der Windschutzscheibe montiert, wird mit einem speziellen Kabel direkt hier hinten am Gerät angesteckt und ich bediene die ganze Einheit, meine Dashcam, von meinem Multimedia-Gerät aus, kann also meine Bilder abrufen, meine Filme, kann auch Einstellungen vornehmen. Das ist also echt cool. Und zusätzlich zu diesen 2 Eingängen der Kameras haben wir auch noch einen dritten Kameraeingang, wo ihr eine Seitenkamera, eine Fußraumkamera oder eine Deckenkamera oder was auch immer dran anschließen könnt. Gleich, Leute, gleich kommen wir zu Apple CarPlay kabellos. Das ist echt cool, aber jetzt zeige ich euch erst, was das Gerät sonst alles noch an Medien auf der Pfanne hat. Zurück auf den Kenwood-Bildschirm können wir jetzt DAB abrufen und ihr wisst, Leute, ich stehe voll auf DAB, weil da ist so eine geile Senderauswahl für alle Geschmacksarten, die man haben mag. Ich als alter Schlagerfan habe natürlich Schlagerparadies ständig am Start oder auch Energy. Sunshine Live ist auch so ein geiles Teil mit dem richtigen geilen House-Sound. Und da zeige ich euch mal ganz kurz, was wir hier so alles empfangen. Das ist jetzt die Such- und Senderliste. Da geht es frei ganz schön ab, wie viele Sender hier mit drauf sind. Ihr braucht eine vernünftige Antenne dazu, das ist Voraussetzung, sonst kriegt ihr natürlich einen Scheißempfang und fragt euch, was ist an DAB so cool, aber es könnte an einer schlechten Antenne liegen. Als Antenne empfehle ich euch die CX-DAB einfach gleich mit dazu zu bestellen. Da mache ich euch den Link unten gleich im Videobeschreibungstext mit rein. Das ist eine Fensterklebeantenne, einfach zu installieren. Funktioniert eigentlich wirklich richtig gut. Wer andere Antennen ausprobieren mag und sagt, nein, an der Fensterscheibe gefällt mir nicht, ich mache irgendwas aufs Dach drauf, auch dafür haben wir Lösungen. Schaut einfach mal bei uns in den Webshop rein. Wir haben schon kurz über Bluetooth-Audio gesprochen und Bluetooth-Telefonie. Das können wir jederzeit anwählen, hier auf dem Telefon. Ihr schaltet hier direkt gleich auf Apple CarPlay um, sofern ihr auch Apple CarPlay nutzt. Ansonsten könnt ihr natürlich auch Apple CarPlay ausschalten und das hauseigene Menü für Telefon nutzen oder auch Audio-Streaming nutzen. Das ist natürlich sowieso mit dabei, ist jetzt auch nichts Neues. Wer an alten Sachen nicht loslassen kann, auch UKW ist natürlich noch mit an Bord, aber reden wir von neueren Sachen. Wir haben auch einen HDMI-Eingang mit dabei, jetzt kommt wieder was Älteres. Wir haben auch noch einen AUX-In, ja, wer es also ganz primitiv mag, auch das funktioniert. Ist doch echt cool. Und jetzt geht's weiter mit diesen neueren Medien, die ja eigentlich cooler sind. Wer nutzt es noch nicht? Spotify. Spotify können wir entweder direkt übers Autoradio anwählen, über das Kenwood-Menü und können auch hier die Coverdarstellung haben. Wir können zappen, wir können browsen, wir können suchen, also alles, wie ihr es am Handy gewohnt seid. Oder das Ganze natürlich dann über die Apple CarPlay-Funktion oder Android Auto. Hier gibt es natürlich auch die Möglichkeit, Spotify anzuwählen und das ist richtig geil, sowas. Auf der Rückseite des Gerätes finden wir 2 USB-Anschlüsse, wo auch gleich die Verlängerungskabel im Lieferumfang mit dabei liegen, um euch eine optimale Position im Fahrzeug zu suchen, wo ihr das anstecken könnt. Was kann man damit machen? Natürlich einen USB-Stick anschließen, also einen Massenspeicher. Oder ihr könnt natürlich auch an so einem USB-Anschluss euer Handy laden mit bis zu 1,5 Ampere. Also ihr könnt auch neuere Handys perfekt damit aufladen. Und ihr könnt auch Android Auto damit starten. Also für alle, die kein iPhone haben. Leute, ihr habt kein iPhone. Ich bin ein iPhone-User, ich finde es einfach geil. Und, aber zu Apple CarPlay kommen wir natürlich gleich. Alle, die Android Auto haben, müssen Android Auto nutzen über den USB-Anschluss. Deswegen halt auch gleich 2 Anschlüsse, weil dann fehlt es einem an nix. Aber die müssen das Handy halt noch anstecken, um Android Auto nutzen zu können. Wir kommen jetzt zu Apple CarPlay schnurlos. Eigentlich ist das Thema auch ziemlich schnell abgefrühstückt, weil ihr müsst gar nichts machen dafür, außer euer Smartphone mit dem Multimedia-Gerät zu koppeln, und zwar per Bluetooth. Ausgestattet ist das Gerät schon mit einem Wi-Fi-Modul, aber das braucht euch gar nicht interessieren. Das ist nämlich nur für die Datenauseinandersetzung, die automatisch gekoppelt wird, wenn ihr euer
Smartphone mit Bluetooth bereits gekoppelt hat. Und dann läuft schon Apple CarPlay. Also keine wilden Einstellungen und dreimal irgendwas miteinander verbinden wie bei älteren Geräten. Das ist richtig geil. Und das heißt, du steigst jetzt ins Auto ein und sofort hast du deinen Apple CarPlay-Bildschirm wieder. Deine Musik, die du gerade eben auf deinem Musikplayer laufen lassen hast, das läuft dann auch gleich weiter. Also es läuft alles nahtlos über und das finde ich richtig gelungen. Und weil es eben kabellos ist und jetzt so super easy, nichts mehr anstecken im Auto und wieder aussteigen und wieder anstecken, sondern egal, Handy weglassen. Ihr macht alles über das Multimedia-Gerät, über den DMX8019 DABS. Für alle, die noch gar nicht wissen, was eigentlich Apple CarPlay so bedeutet, das heißt, wir haben eine super Kopplung zwischen deinem Smartphone, also deinem iPhone und dem Multimedia-Gerät, wo dir die wichtigsten Icons als App direkt hier bedienbar sind. Genauso eben wie gerade eben Spotify schon erklärt oder ein Musikplayer kann ich natürlich auf Apple Karten zurückgreifen. Oder ich kann natürlich auch mein Google Maps aktivieren und meine Navigation über meinen Bildschirm hier komplett eingeben und alles machen. Insofern ist es auch gar nicht wichtig, dass jetzt das Gerät kein eingebautes Navi mehr hat, weil ihr nutzt euer Smartphone dafür. Was es alles für weitere Apps gibt, da gibt es eine eigene Webseite von Apple, die blende ich euch unten im Videobeschreibungstext mit ein. Da könnt ihr mal mit rumstöbern, was es da so mittlerweile alles für Apps gibt, die für Apple CarPlay freigegeben sind. Sobald ihr die App bei euch auf dem Handy drauf habt, findet ihr die dann auch bei euch auf dem Bildschirm wieder. Also ich kann hier noch viel mehr machen. Da habe ich jetzt zum Beispiel eine Sunshine Live App mit drauf, dann zieht er mir automatisch das Ganze von Sunshine Live her. Also es gibt ziemlich viele coole Möglichkeiten dafür. Für alle Android-User, die jetzt sagen, verdammter Mist, sowas hätte ich jetzt auch gern, so ein Apple CarPlay schnurlos, nur mit Android Auto. Okay, das geht einfach nur per Kabel, aber wir können Wireless Mirroring machen mit den neuen Android-Geräten, die dafür ausgezeichnet sind, also die die Funktion auch mit drin haben. Dann könnt ihr euren Bildschirm auch hier komplett übertragen und könnt natürlich Navigation und so weiter genauso nutzen. Also Mirroring ist zumindest für euch auch noch eine coole Alternative. Auch die Bedien-Icons lassen sich an dem Multimedia-Gerät easy richtig cool auf einen persönlich abstimmen. Wenn ich jetzt zum Beispiel sage, ja, USB interessiert mich jetzt weniger, ich möchte da mein Telefon drauf haben, dann mache ich das ähnlich wie an meinem Smartphone. Dann ziehe ich mein Icon hier unten rein und sage, anstatt Apple CarPlay möchte ich Wireless Mirroring machen, dann ziehe ich das da unten rein und dann tauscht sich das aus. Und bei meinem normalen Home-Bildschirm habe ich jetzt einfach die Icons drin, die ich gerne hätte, weil ich die oft bediene. Ein kleines Schmankerl habe ich für euch auch noch, was das Display betrifft. Wir haben nämlich beim Ausschalten und beim Einschalten, also ihr steigt aus dem Auto aus, macht die Zündung aus, geht das Gerät aus und ihr steigt ins Auto ein, macht die Zündung wieder an und dann seht ihr jetzt gleich diesen Kenwood-Bildschirm. So, und der Kenwood-Bildschirm, den können wir austauschen für euch mit eurem Startbildschirm als Logo von eurem Fahrzeug, zum Beispiel VW, BMW, whatever, was ihr da haben möchtet. Da gibt es bei uns im Webshop bei dem Gerät weitere Zusatzoptionen, wo man mit dazu bestellen kann. Dann laden wir das Logo für euch schon auf das Gerät drauf. Das ist ein bisschen komplizierter und es muss auch ganz genau eingehalten werden, welche Auflösung, welche Größe und welches Format, damit es wirklich gut ausschaut. Da haben wir vieles für euch schon vorbereitet. Ihr könnt es mitbestellen, wenn euch das taugt. Dann könnt ihr euer Gerät echt richtig cool individualisieren auf euch. Wer jetzt sagt, ihr habt aber meine Automarke da noch nicht in eurer Liste drin, dann ruft uns einfach an, wir machen das für euch fertig und bauen das so für euch, damit ihr damit keinen Stress habt. Zusätzlich zu dem Startbildschirm-Logo, ob ihr jetzt Kenwood oder irgendwelche Automarken, könnt ihr natürlich den Hintergrundbildschirm ein bisschen auf euch anpassen und sagen, ey, ich möchte ein anderes Wallpaper, da kann man ein paar Sachen auswählen. Oder auch die Tastenbeleuchtung kann aufs Fahrzeug angepasst werden, ob das jetzt rot, blau, grün, egal welche Farbe, ihr könnt alles wählen und einstellen. Auch hier ist Individualisierung ganz, ganz groß geschrieben. Der Sound vom DMX8019 DABS ist natürlich auch wichtig und wir haben grundsätzlich auch die 4x50 Watt Grundausgangsleistung, damit man alle Original-Fahrzeuglautsprecher mal zum Laufen bringt, wenn man nur das Gerät austauscht. Das wird auch richtig gut laufen, weil die Ausgangsleistung echt knackig ist. Aber wir können natürlich auch noch ergänzende Maßnahmen machen über unsere 3-Part-Cinch-Ausgänge, wo auch jeweils 5 Volt Power haben. Das heißt,
das ist ein Ausgang, wo für die Endstufe extrem dynamisch ist und auch ein super Klangbild zum Schluss erzeugt. Und parallel dazu haben wir einen 13-Band-Equalizer, wo ich genauso einstellen kann, wie mir das persönlich gefällt. Also jedes einzelne Band einzeln für sich. Wir können aktive Frequenzweichen anwählen und sagen, ja, meine Frontlautsprecher sollen erst bei 60 Hertz loslaufen, weil das sind jetzt keine Riesenlautsprecher, sondern eben kleinere. Auch das kann ich komplett justieren, damit jeder Lautsprecher die optimale Frequenz zugeordnet bekommt. Und für alle, die jetzt auch noch sagen, wow, geil, das Ding hat so eine Laufzeitkorrektur. Damit kann ich einstellen, wie weit jeder Lautsprecher von mir entfernt ist als Fahrer, weil ich als Fahrer ja meistens, zumindest bei uns in Deutschland, links sitze. Also ist der linke Lautsprecher näher an mir dran wie der rechte und damit kann ich das kontrollieren und ausgleichen, indem ich zum Beispiel sage, vorne links soll verzögert werden, damit meine Ohren sagen, ja, der Ton kommt zum gleichen Zeitpunkt an. Damit verschiebe ich meine Klangmitte aufs Armaturenbrett so drauf, dass es direkt schön vor mir ist und nicht links oder rechts klebt. Das kann ich alles mit dem DMX8019 DABS einstellen. Im LiFo-Umfang liegt auch die GPS-Antenne mit dabei. Jetzt fragt man sich natürlich, da ist ja gar keine Navigation drin, warum brauche ich eine GPS-Antenne? Die braucht man, um dass Apple CarPlay richtig funktioniert. Und auch Apple CarPlay sagt, ja, jetzt darf ich starten, weil du hast die GPS-Antenne angeschlossen, weil dann einfach ein guter GPS-Empfang gewährleistet ist, weil die Navi ja trotzdem läuft, aber jetzt einfach nur übers Handy. Das ist es nämlich. Am USB-Anschluss kann man natürlich auch noch eine QI-Ladeschale dranhängen. Das heißt, im Auto mal schnell so eine flache Platte hier reinmachen. Die könnt ihr bei uns natürlich auch kaufen. Findet ihr unter Option Ladeschale. Sowas ergänzt sich eigentlich ganz gut im Fahrzeug. Und wenn wir schon beim Ergänzen sind, möchte ich euch darauf hinweisen, dass wir jetzt auch ein Torx-Set für euch haben. Wenn man so ein Radio wechseln will, muss man meistens in den Fahrzeugen irgendwelche Torx-Schrauben lösen. Wer sowas nicht daheim hat, kann es gleich mitbestellen. Und wer irgendwelche Plastikteile im Fahrzeug wegmachen will, dem empfehle ich das Remover-Set von uns, weil da gibt es ganz viele verschiedene Winkel und Sachen, wo ihr unten reinfahren könnt, ohne den Lack zu beschädigen oder irgendwelche anderen Kunststoffteile eben mit irgendwelchen Kratzern zu versehen. Da gibt es die unterschiedlichsten Teile, mit denen man arbeiten kann. Wir verwenden es extrem oft und ja, das war's zum Hinweis von unseren Zusatzartikeln. Meines Erachtens hat der DMX8019 DABS absolut grüne Fahrt, weil er auch im preislichen Spektrum drin ist, wo man sagt, jo, eigentlich hat das Gerät wirklich alles, was man braucht. Schaut super aus, lässt sich klasse bedienen, klingt hervorragend. Also ich bin voll Fan von dem Gerät, kann ich euch gleich sagen. Wer jetzt also kein weiteres Video von uns verpassen mag, darf uns auch gern abonnieren und klickt natürlich die Glocke. Und jetzt sagt ihr mir nochmal daheim und schreibt es unten in die Kommentare rein, findet ihr Android Auto und Apple CarPlay extrem wichtig oder sagt ihr, hey, das wird völlig überbewertet. Ich möchte einfach nur ein gutes Multimedia-Gerät haben, wo einfach funktioniert. Wie schaut es denn aus? Bis zum nächsten Mal, euer Olli bei ARS24. Ciao, ciao.